Also ich mag den Wettbewerbscharakter. Ich mag Brettspiele vor allem im kooperativen Sinne. Man muss sich da schon auch immer so ein bisschen taktisch die Wege zurechtlegen, wie man jetzt vorgehen will. For me, even you can sit with people that you've never met before is just fun. Wenn ich erzähle, jedes Jahr kommen bis zu 1000 neue Spiele raus, das dauert immer, bis die Leute das verarbeitet haben. So was, 1000? Ja, also die Welt ist größer als UNO oder Monopoly. Das wissen die Leute halt meistens nicht, aber Deutschland ist ja das Brettspielland. Brettspiele sind halt auch nicht mehr das, was es halt in meiner Kindheit war. Nicht mehr einfach würfeln, 10 Felder vorrücken, Karte ziehen, sondern es gibt so Unmengen an kreativen Ideen, die im Moment in Brettspielen auftauchen. Ich kenne keine vergleichbare Interaktionsform. Brettspiele, wie alles andere, ist ein Medium, das wir konsumieren. Und alles, was wir konsumieren, hat Einfluss auf uns. Brettspiele sind nie unschuldig. Spielen generell ist nicht unschuldig. Das Medium des Spiels hat seine absoluten Untiefen und es kann durchaus extrem missbraucht werden, so wie alles in unserer Welt. Ich spiele den Aufkleber um einen von den Arbeitern da unten. The play tickets, you get 1 point for every ticket. Aber woher hat sie es? Aus dem Park, aus der Apotheke, oder? Das ist doch eine Apotheke. Guck, hier ist doch die Apotheke. Ich glaube, die Runde muss ich aussetzen, weil bis zu 12. Ja, halte ich nicht für realistisch. Wenn ich an einen Tisch gehe, ich weiß nicht, was sind das für Menschen. Ist das ein Direktor von einer Agentur? Ist das eine Reinigungskraft? Ist das eine Mutter zu Hause oder ein Familienvater? Ich weiß es nicht. Wer sitzt da vor mir? Und es interessiert in dem Fall auch überhaupt gar nicht. Weil wir wollen zusammen spielen, wir wollen zusammen was erleben. Das verbindet Menschen, das gibt den Menschen ein tolles Erlebnis, das sie mitnehmen können. Und das ist für mich ein Kulturgut. Also ich bin über einen Umweg in die Brettspielszene gekommen, aber ein Umweg, der, glaube ich, relativ typisch ist so für meine Generation. Hallo liebe Freundin und lieber Freund der analogen Unterhaltung und herzlich willkommen hier bei Hunter and Friends. Ich bin Johannes alias Hunter. Man kennt mich vor allem von YouTube. Dort betreibe ich den größten deutschen Brettspielkanal Hunter and Friends. Als wir so Jugendliche waren, da war natürlich Brettspielen ein großes Thema. Man hat vor allem mit den Eltern viel gespielt. Aber als wir dann so 15, 16 waren, da kam natürlich die große Zeit der Computerspiele auf. Und das war natürlich viel spannender als Brettspiele. Irgendwann, da kommt natürlich dann so ein Punkt, wo dieses Gamer-Sein im Computerspielbereich nicht mehr so gut zum Lebenskonzept passt. Wie können wir erwachsen werden und trotzdem Gamer bleiben? Und da ist es dann passiert, dass mein damaliger Kumpel durch den Zufall aufgefallen ist, dass natürlich die Brettspielwelt überhaupt nicht stehen geblieben ist, nur weil wir 20 Jahre lang jetzt Computer gespielt haben. Für viele Menschen sind Brettspiele nur Schach, Dame, Mühle, Scrabble, Monopoly, Mensch, ärger dich nicht. Das sind so die Standardspiele, die in vielen deutschen Schränken halt ihr Dasein fristen. Aber Brettspiele sind viel, viel mehr. Und inzwischen kommen jedes Jahr über Tausende von Spielen auf den Markt und bringen immer mehr Themen auch auf den Spieltisch. Mein Name ist Jens Junge. Ich bin Direktor des Instituts für Ludologie, also Ludologe, Spielforscher. Ich bin zum Brettspiel gekommen durch meine Eltern. Mein Opa war im Ersten Weltkrieg und war einer der verletzten Soldaten. Er war 3-mal in Lazaretten und wurde dann wieder an die Front geschickt. Und eben in so einem Lazarett hat er einen
Spiel, eben Mensch, ärger dich nicht, von dem Herrn Schmidt damals als Freizeitbeschäftigung zur Verfügung gestellt bekommen. Und so kamen Brettspiele schon sehr früh in unsere Familie. Und wenn man als Kind gewonnen hat, gab es nochmal dann eben Naschis, gab es nochmal Nachtisch obendrauf. Mensch, ärger dich nicht ist von dem Herrn Schmidt in England entdeckt worden. Da hieß das Spiel Ludo und ein Brite, der als Kolonialherr in Indien war, hat halt dort das Spiel mal entdeckt. Das heißt dort Pachisi und das ist ein sehr spirituelles Spiel. Es geht darum, dass wir, wenn wir dieses Spiel spielen, rauskommen aus dem Leid des Lebens. Dass wir immer Nackenschläge kriegen, dass wir wieder rausfliegen, ja, also sterben, die Wiedergeburt stattfindet. Und das Spielziel ist es, im schmerzfreien Nirvana anzukommen. Im Paradies endlich halt aus diesem Elend des Lebens herauszukommen. Und deshalb war der deutsche Herr Schmidt sehr erfolgreich, weil er 3000 von diesen Mensch ärger dich nicht Spielen, die er hat produzieren lassen, an die verletzten Soldaten im Ersten Weltkrieg 1914 an die Lazarette geschickt hat. Und natürlich hatten diese Menschen dort in den Lazaretten, nachdem sie das Elend an der Front erlebt haben, nichts Besseres im Kopf eigentlich, gerne nach Hause kommen zu wollen. Und genau das lieferte dieses Spiel, diese Hoffnung und diese Vision, in ein schmerzfreies, heiles Nachhause zu kommen. Für mich ist Spielen, in eine Welt einzutauchen und gemeinsam einfach ein Erlebnis schaffen. Mindestens einen Abend die Woche, meistens auch mal 2, 3, plus noch neues Brettspiel auspacken, selbst Regeln lesen. Also kann schon mal 5 Tage die Woche mich abends beschäftigen, ja. Am Wochenende ist man dann mal so 5, 6 Stunden am Spielen. Zwischendurch wird noch was zu essen bestellt. Je nachdem, wie schwierig ein Spiel ist, man auch wirklich seinen Kopf anstrengen muss, um, ich sag mal, ja, Strategien zu entwickeln. Wie kann ich dieses Spiel jetzt bedienen? Was mache ich als nächstes? Ich mag das, dieses gegenseitig so ein bisschen in die Karre fahren, aber auf eine freundschaftliche Art und Weise. Das Gewinnen steht bei mir nicht im Vordergrund. Also ich will nicht die Beste insgesamt sein, sondern ich will für mich aus dem Spiel das Beste gemacht haben. Und wenn ich es dann noch schaffe, besser als der Dennis zu sein, dann habe ich alles erreicht. Es ist ja auch tatsächlich so, dass man sich auch während des Spiels kennenlernt. Also wie einer ein Spiel spielt, ob er dabei Spaß hat. Und wenn er einen spannenden Zug macht, geht man drauf ein. Also man lernt die Person auch einfach durch die Züge oder das Spielen selbst ganz gut kennen. Ich bin Dennis Horn. Ich bin Katja Eisert. Wir veranstalten Brettspiel-Events und eröffnen eine Spiellocation hier in Frankfurt. Irgendwann im Freundeskreis hatten wir die Idee, ach, eigentlich brauchen wir doch so einen Platz, wo man hingehen kann. Und das war eine Kombination, das ist ja bis heute auch noch, aus einfach Mario Kart vor Ort zocken oder einfach Brettspiele zocken. Einfach so eine Spielebude. Du gehst hin, du hast keine Arbeit, du kriegst dein Bier, du kriegst deine Chips, du hast einfach einen smoothen Abend und dann stehst du auf und gehst nach Hause. Keiner muss aufräumen, keiner muss sich um irgendwas kümmern. And then I'm gonna travel. So first we'll go to Yakutsk. Yakutsk. Ich setze noch einen Trupp in die Garnison und habe nachher einen mehr zum Einkaufen. Du hast diese 2 Symbole nicht, deswegen kannst du den Effekt nicht nutzen. Aber es gibt dir trotzdem 2 Schaden. Als ich mit Brettspielen angefangen habe, war es halt schwer, Leute zu finden, die das auch mögen. Und dann saß man dann am Anfang alleine da, hatte ein paar Brettspiele, aber niemanden zum Spielen. Das hat sich dann ergeben, weil man sich selbst kümmert. Das fällt mir ein bisschen schwer manchmal. Ich weiß aber, es gibt Menschen, denen fällt es noch schwerer, auf den anderen zuzugehen. Und da ist halt so eine Location super toll. Man weiß, okay, man geht spielen, auch wenn ich die Menschen nicht kenne. Und Dennis und ich haben das auch erlebt, dass Dennis gesagt hat, hier, ich habe eine Spielegruppe, uns fehlt jemand, willst du nicht heute Abend mal mit? Sage ich, okay, komme ich mit, kenne die anderen nicht. Aber wir haben einen gemeinsamen Nenner, das Spiel. Ich
biete einen Platz, wo es vollkommen egal ist, woher du kommst, wer du bist, welche Kultur, Religion du angehörst, welche Nationalität, ob mit Einschränkungen oder ohne Einschränkungen, vollkommen egal. Du bist dort zu Hause. Ich möchte einfach erreichen, dass diese schöne Welt der Brettspiele mehr genutzt werden kann. Ein ganz besonderes Spiel für mich persönlich ist halt Fiese Freunde, fette Feten. Und dieses Spiel ist besonders, weil beim ersten Spieleabend hatten mein Kollege das auf den Tisch gebracht. Das war eigentlich Zufall, ja. Das war damals eine ganz seltsame Erfahrung, weil ich halt wirklich dachte, so, was ist das? Dieses Spiel versetzt einen sozusagen nochmal zurück. Man darf seine Jugendpubertät nochmal erleben und seine ganzen und sozusagen mit den Mitspielern zusammen. Man kann dann auch Beziehungen mit den Leuten am Tisch eingehen und dann mit der Mitspielerin, die man nur so halb kannte, dann irgendwie war man plötzlich verheiratet und musste sich dann aber scheiden lassen, weil man plötzlich mit dem Mitspieler eine Affäre hatte, ja. Das ist natürlich ein ganz kruder, sarkastischer Humor und den habe ich natürlich von einem Brettspiel überhaupt nicht erwartet und fand das einfach total faszinierend. Zu spielen heißt ja, aus der Realität herauszutreten in einen von einem Game Designer, Spieleentwickler gestalteten Erfahrungsraum. Und da bin ich plötzlich raus aus meinen echten Konflikten. Im Spiel können wir mal eben so sein, wie wir sonst bisher nicht uns trauten sein zu können, zu wollen. Dass wir mal aggressiv sind, dass wir gemein sind, dass wir hinterhältig sind und das mal auszuprobieren, wie das funktioniert. Und dass das eben nicht nur eine Pappschachtel für Kinder ist, sondern dass Menschen eben daraus ihren Charakter entwickeln, ihre Persönlichkeit formen, dass sie darüber Gesellschaft verstehen und auch verändern und formen können. Ich glaube, was die Sache mit Brettspielen ist, dass es ist in Deutschland zwar sehr erfolgreich, es werden hier sehr gute Brettspiele gemacht, die auch sehr weit Verbreitung finden, vor allem auch in Amerika. Aber die Amerikaner waren es, die erkannt haben oder sozusagen diesen innere Einstellungswechsel gemacht haben, zu sagen, Brettspiel sind nicht nur Gesellschaftsspiele, wie wir in Deutschland sagen. Wenn man Gesellschaftsspiele sagt, dann denke ich an Weihnachten mit Oma und Opa einmal im Jahr was spielen. Das sind Gesellschaftsspiele, ja. Brettspiele sind ein Hobby für Erwachsene, ja. Und die Amerikaner wiederum haben aber gemerkt, dass die besten Spiele aus Deutschland kommen. 1962 hat die Firma 3M eine erste Spielserie produziert, die Bookshelves Games. Also das heißt Spiele in einem wunderschönen Schuber, die aussehen von außen wie ein Lexikon. Also man hat auch dort versucht, das Kulturgutspiel schon auch grafisch so aufzubereiten, dass es doch ins Bücherregal mit reingehört. Das waren die ersten Strategie- und Taktikspiele für Erwachsene. Und die sind auch so formuliert worden. Also das heißt wirklich eben, dass da im Beipackzettel drauf stand, Spiele für Erwachsene. Das war ein Impuls für Deutschland, sich viel, viel intensiver auch mit eben Brettspielen, die bis dahin eher so, Familienspiele waren, eben eher kindorientierter waren, dass Erwachsene Herausforderungen bekommen haben. Acquire ist zum Beispiel so ein Spiel von Sid Sackson, wo es dann halt darum geht, Hotelkönig zu werden, zu investieren in den Tourismus und. Dieser Impuls aus Amerika sorgte dafür, dass wir hier in Deutschland eine Spielszene bekommen haben. Dass so eine Fachzeitschrift wie die Spielbox entstanden ist, dass es Fanzines drumherum halt gab, wie die Pöppel Revue, dass es also plötzlich Kommunikation auch über Brettspiele halt gab. Und das
brachte auch dann deutsche Verlage dazu, eigentlich die Zielgruppe der Erwachsenen auch adressieren zu wollen mit den kommenden Spielen. Wir haben das halt wiederentdeckt und dann einfach festgestellt, dass sich die Brettspielwelt so gewandelt hat, dass man, wenn man jetzt wirklich Gamer sein will, nicht nur ab und zu ein bisschen mit den Kindern oder ein bisschen mit den Großeltern spielen, sondern wirklich Gamer sein will, dass man trotzdem auf nichts verzichten muss. Also das heißt, man kann die verrücktesten Themen haben, ja, man kann geekige Themen haben, man kann in irgendwelche verrückten Welten eintauchen, wenn man das möchte. Und man hat auch Herausforderungen. Es ist eben nicht so, dass viele haben vielleicht das Bild, naja, wenn ich mal Kinder habe, dann spiele ich wieder mit denen Monopoly und dann weiß ich ja noch, wie es geht und ich spiele halt für die so ein bisschen, sondern es ist eine richtige Herausforderung, die modernen Spiele zu spielen teilweise. Es gibt sehr komplexe Spiele, sehr interaktive Spiele, sehr erwachsene Spiele auch, ja. Mit Kron, meinem Kollegen, kamen wir dann auch relativ schnell zu dem Punkt, wo wir gesagt haben, also wir sind jetzt richtig angefixt, was dieses Hobby angeht, aber wir wollen da eigentlich noch mehr draus machen. Wir haben beide noch nie YouTube gemacht, aber ich wollte es immer mal ausprobieren, habe ihn dann so ein bisschen überredet. Und ja, und dann haben wir unseren Kanal Hunter und Kron gestartet und haben mehr oder weniger, ja, eigentlich schon nach gefühlt 3-4 Monaten gemerkt, da rennen wir wirklich offene Türen ein. Die Leute finden es toll, erfrischend, eine neue Stimme, eine andere Art, die Sachen zu bereden, eine neue Begeisterung. Je größer der Staat wird, auch immer mehr trägt. Inzwischen haben wir über 60.000 Abonnenten, sind jetzt auch dann, ja, nach ein paar Jahren waren wir dann tatsächlich auch der größte Kanal. Wir sind Nerds, weil wir nichts dagegen haben, irgendwie stundenlang Anleitungen zu lesen und nachts stundenlang irgendwelche komischen Plättchen durch die Gegend zu schieben, ja. Aber wir interessieren uns trotzdem genauso für Filme, für Computerspiele und sind davon nicht abgeschlossen, sondern im Gegenteil, wollen eigentlich, dass alle anderen kapieren, dass das, was wir machen, nämlich Brettspiele, genauso cool ist. Brauchen wir noch irgendwas? Warte, ist das schon genug gezogen? Also los. Das ist in erster Linie einfach mal Unterhaltung. Ich habe was zu tun, wenn ein Brettspiel da ist. Ich weiß oft nicht, was ich an einem Abend mache, wenn da mehrere Leute sind. Ich kann gar nichts mit Smalltalk anfangen. Früher habe ich, um dieses Problem zu lösen, dann einfach Bier getrunken und Zigaretten geraucht. Das mache ich jetzt nicht mehr. Also ich rauche noch Zigaretten, aber ich trinke kein Bier mehr. Und jetzt brauche ich aber trotzdem irgendwas zu tun. Und ich habe mich tatsächlich schon dabei erwischt, wie ich ganz gezielt auf eine Einladung hin, hey, magst du mit uns den Abend verbringen, gefragt habe, ja, darf ich ein Brettspiel mitbringen. Das ist mein Schild sozusagen, um mich zu vergewissern, ich werde an diesem Abend nicht desorientiert in der Gegend rumsitzen. Außen, please, back außen. Begonnen hat das klassische deutsche Familie Siedler von Catan daheim, so ungefähr. Wir hatten auch Obstgarten von Haber, großartiges Spiel. Also das ist eine richtig intensive Kindheitserinnerung. Diese Holzfrüchte, die Bilder, das ist der Korb, der Strumpf von der Kirsche, der so noch dran ist, das ist der Wahnsinn. Das ist nur krass. Und ich habe das kürzlich wieder in die Hand genommen, weil die Nichte meiner Freundin das bekommen hat. Und ich dachte, wow, oh Gott. Meine ersten Spielerfahrungen habe ich von meinem Vater. Mein Vater war Schachspieler, hat mir Schach beigebracht, als ich 4 war. Das war ein sehr frustrierendes Erlebnis. Ich wollte gerade fragen, ob es da viel Druck gab. Es gab Druck ohne Ende. Aber es war natürlich schon auch, also da ist sowohl Ehrgeiz als auch gewisse eher Furcht vor Komplexität und vor komplexen Spielen so entstanden bei mir.
Jetzt haben wir hier wir haben viel gespielt zusammen und als Jugendliche auch, wir haben immer eigentlich zusammen gespielt. Und dann ist es eine Zeit lang eingeschlafen, vor allem dann auch mit der Aufnahme des Studiums. Der zweite Stock fällt mal auf. Ja, dann kam, ich glaube wirklich, dass es so war, dann kamen wir auf die Idee, dass wir uns mal wieder mit Brettspielen befassen wollen und haben dann uns Robinson Crusoe gemeinsam besorgt, weil wir das von Hunter und Kron empfohlen bekommen haben, diesem YouTube-Channel. Robinson Crusoe ist ein kooperatives Brettspiel. Man befindet sich zu viert auf einer Insel, gestrandet wie Robinson Crusoe. Jede Mitspielerin ist ein Charakter mit unterschiedlichen Fähigkeiten. In der einfachsten Version geht es nur darum, von der Insel runterzukommen. Ich glaube, wir haben mindestens 2 Stunden gebraucht, um die Anleitung durchzulesen, weil wir haben es ernst gemeint und jeder wollte sie lesen. Ja, dann waren wir, ich glaube, nach 2 Stunden war es dann 10 Uhr abends, dann konnten wir so langsam mit dem Spielen anfangen. Ja, und dann haben wir, glaube ich, 3-4 Stunden gespielt und dann haben wir in der letzten möglichen Runde gemerkt, okay, wir schaffen das wahrscheinlich und waren am Rande des Wahnsinns, würde ich sagen. Sven hat dann Dies Irae von Verdi aufgelegt. Das Drama war, also man konnte es greifen. Wir haben es geschafft! Wir sind von dieser Insel runtergekommen! Wir haben überlebt! Auf eine Art ein Erweckungserlebnis, das ich so intensiv seitdem auch nicht mehr hatte. Diese Intensität unerreicht. Nach der suche ich eigentlich. Ich will das nochmal. Und deswegen müssen wir jetzt selber Spiele erfinden. Ich bin Franz Walser und ich bin Grafikdesigner. Und ich bin Sven Zedlitz, Philosophiedozent und wir entwickeln Spiele. Franz und ich haben uns im Gymnasium kennengelernt in Fürth. Genau, vor 18 Jahren ist es jetzt her. Und seitdem machen wir allerlei Quatsch zusammen. Wir haben damals schon eine Jazzband gestartet und dann kam irgendwann das Brettspielen in unser Leben. Bei mir ist es interessanterweise so, für mich sind Brettspiele ein interessantes Barometer, wie es mir geht. In Zeiten, in denen ich sehr gestresst bin, in denen ich mich verliere, in denen ich das Gefühl habe, ich weiß jetzt nicht mehr so genau, wo ich gerade stehe oder in denen ich ja eben sehr angespannt bin, da nehme ich Brettspiele sehr mit. Und ich kann es inzwischen, es ist wie ein Barometer für meine Stimmungslage, wenn meine Freundinnen und Freunde zu ihrem Leidwesen bemerken, dass ich angespannt bin, dann geht es ab. Dann wird auch gerne mal ein bisschen lauter fabuliert. Warum? Ob man gewinnt oder nicht. Egal, ob man am Schluss gewinnt oder nicht, das wird dann laut. Also das wäre eine sehr persönliche Antwort, was mir Brettspiele bedeuten, ganz unabhängig davon, dass sie mich faszinieren und ich es liebe, mich mit ihnen zu beschäftigen. Fürs Flächen verändert sich hier aber erstmal nichts, ne? Achso, den Salon habe ich am Schluss. Da sind die ganzen Fächer. Was kann man mit dem Brot? Und als ich dann vor 2 Jahren mit dieser Idee für die Kupferstecherin von London um die Ecke kam, da hat Franz dann Witterung aufgenommen, nicht wahr? Genau, 2019 ist er dann mit dem ersten sehr gut spielbaren Prototyp um die Ecke gekommen und dann habe ich mir das so angeschaut und wir haben das gespielt und dann habe ich so gesagt, Sven, darf ich das gestalten? Und dann hat er gesagt, sehr gerne, wer sonst? Bei den Kupferstecherinnen von London geht es darum, seinen eigenen Printshop aufzubauen, Kupferstiche von berühmten Gemälden anzufertigen und am Ende sogar diese Gemälde zu ersteigern, um dann eine besonders prestigeträchtige Sammlung
sein eigen nennen zu können. Soll ich das weiter kommentieren? Ich bitte darum. So, jetzt pass auf. Ja. Wenn ich wieder du weißt, der hat seinen Stich jetzt schon anfertigen lassen. Wenn ich das wieder machen will, muss ich erst die Reise unternehmen. Und was mit der Reise passiert, weiß ich noch nicht. Die Frage nach dem Warum ich Brettspiele entwickle, ich gehe da zuallererst sehr eher wie an eine künstlerische Praxis ran. Es kommt eine Idee zu mir und dann will die raus. Und da ist das Warum erstmal egal. Klar, wenn man so ein Spiel entwickelt und dann vor allem so eine Mechanik entwickelt, nach der Leute dann zusammenkommen und und dann gemeinsam interagieren, natürlich bildet man da immer auch ein bisschen eine Gesellschaft ab. Auf so eine Mini-Gesellschaft bildet man da ab. Das Spiel ist ein Medium. Ich komme in eine bestimmte Welt rein, das Mittelalter. Ich komme in bestimmte Umweltprobleme rein. Ich komme vielleicht in politische Gedankenprozesse halt im Spiel halt rein und mir fällt halt auf, wie die Gesellschaft funktioniert. Es sind Gesellschaftsspiele. Welche Regeln mir eigentlich liegen, welche Regeln vielleicht unfair sind. Ich bekomme ein Gefühl für Ungerechtigkeit. Spiele können Machtsituationen auf den Kopf stellen, können sie verändern. Beispiel Memory. Dass Kinder, auch wenn sich die Erwachsenen noch so anstrengen, trotzdem gewinnen. Da sind diese älteren Menschen körperlich stärker, geistig ausgeprägt und ja, viel, viel intelligenter. Und sie haben keine Chance gegen die Kinder, die eben innerhalb des Memory-Spiels sich viel, viel besser visuell merken können, wo welches Kärtchen liegt. Ihr Selbstwert steigt und wächst und sie drehen plötzlich diese Machtsituation, um dass sie gegen die Leute gewinnen, die ihnen sonst tagtäglich sagen, darfst du nicht, geht nicht, nein, lass das. Brettspiele sind eine so spezifische Form des Zusammenseins und der Interaktion, wie es nichts anderes ist. Wenn wir Schauspielerei machen zum Beispiel oder wenn wir Rollenspiele miteinander spielen, wenn wir uns Kunst von jemand anderem anschauen, Gemälde sozusagen, das sind alles Ausdrucksformen, die sind gerichtet, also ich kann an dem Ausdruck einer Künstlerin, eines Künstlers so teilhaben und mich auf diesen Ausdruck einlassen. Aber mit einem Brettspiel gibt uns jemand, der dieses Brettspiel entwickelt, eine Interaktionsform, in die wir einsteigen können. Und das ist einfach, ja, das ist, wenn ich sie jetzt neben die anderen Kunstgattungen stelle, das ist eine nicht vergleichbare Kunstgattung. Das Design von Brettspielen spielt natürlich eine Rolle, weil es eigentlich ganz einfach, es gibt keine ungestalteten Objekte. Wenn ich etwas in die Hand nehme und produziere und es jemand anderem in die Hand drücke, dann schaut es irgendwie aus und dann hat das automatisch auch eine Nachricht. Ich kommuniziere da irgendwas. Und wenn ich die Chance habe, dieses Kommunizierte zu gestalten, dann ergreife ich die auch. Und damit treffe ich wichtige Entscheidungen. Ich entwickle Brettspiele, weil es zum einen so viele Fähigkeiten von mir aufnimmt. Ich studiere jetzt auch, also seit 4 Jahren Design. Und davor habe ich sowas gern gemacht, aber habe es mir nicht wirklich zugetraut, das in irgendeiner Art und Weise in sowas Ähnliches wie eine Öffentlichkeit zu bringen. Jetzt tue ich das. Und wenn das dann irgendwann funktioniert, dass uns das ein bisschen was bezahlt, dann ist das geil. Und das wäre schon auch noch ein zusätzlicher geiler Antrieb, die Dinge dann mal gedruckt in einem Laden zu sehen. Und das kann man auch nicht zu knapp schätzen. Da hast dann aber eher das geile Gefühl, das ist nicht irgendwie, wir verdienen damit so viel Geld, sondern nice. Ja. Da steht Robinson Crusoe, da steht das mit den Fliesen, Azul, und da steht einfach Unses. Genau. Wie krass. Ja, also das wäre auch bei mir der Antrieb. Also erstmal mich einzuschreiben in diesen Kosmos der Spielwelt, die voll von Spielen ist und SpieleentwicklerInnen, die ich verehre, und neben ihnen zu stehen im Laden ist ein Bild allein schon, das für mich ein großer Antrieb ist. Ich gebe es ganz offen zu. Ich will den Fame.
Das ist wie ein Oscar-Gewinn für die Spieleszene.